Liebe Fans, Mitglieder und Sponsoren, wir wünschen euch und euren Familien ein fröhliches, besinnliches Weihnachtsfest. Wir möchten an dieser Stelle auch einfach Danke sagen. Danke für die tolle Unterstützung im Jahr 2016. Kommt gut ins neue Jahr. Wir sehen uns 2017. Frohe Weihnachten. Ich hoffe und wünsche mir, dass ihr alle gesund ins neue Jahr kommt und wir uns dann wiedersehen und hoffen, dass wir eine gute Rückrunde spielen werden. Dankeschön. Oh, what fun is the right of what I'm supposed to say. Hey! Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Oh, what fun is the right of what I'm supposed to say.